Die Jenny muss immer noch die Skulptur aus Metall fertigen. Die hat noch net gemacht. 4 Stunden trainieren. Napfeln. Aber danach geht's ins Bett, Kumpel. Zeit wird's. Alterung, oh Gott, der Mikey hat Geburtstag. Und dann wird er endlich erwachsener. Also erwachsen ist er schon. Aber dann ist er richtig erwachsen. Oder so. Star Level 5. Was ist das für ein Kracher? Was sagt er? Ein Notfall. Ja, um Gottes Willen. Edgar, du sterf. Notfall in der Klinik. Ja, schau mal, sieh. Sag mal, Alter. Sie springt in meinem Pool umeinander. Die alte Schachtel, die. Da ruf ich gleich die Polizei an. Ich hab einen Stalker im Garten. Der ist unterwegs, noch nicht. Der lässt sich Zeit. Im Krankenhaus verbluten Leute und er trödelt. Die Carla. Warte mal. Gleich mal duschen, wenn's aufsteht. Jemanden kennenlernen. Gewinne Christopher als Freund. Ach so, der Christopher Steele. Onkel Superman. Der Bernhard. Arbeitslos ist er. Oh Gott, der Christopher Steele. Der arbeitslose Superman. Aber ich tät mal sagen, wir schicken dann die Carla in den Park. Hat die Hunger? Ja gut. Die kann im Park auch essen. Irgendwie picknicken oder so. Mikey hat keine Aufgaben. Kann das sein? Ja, da muss ich jetzt die Texturen laden. Das dauert ein bisschen. Ja, sag mal, Dorothy, schleich dich mal. Sonst begrab ich dich. Ja, schau mal, das ist der Karl. Der schaut mal wieder vorbei. Der alte Hund, der. Was treibt der? Natürlich, er geht zocken. Das mach ich später auch mal. Dann komm ich aus dem Grab raus und tu zocken gehen. Er ist im Krankenhaus. In einer Stunde fährt auch noch die Fahrgemeinschaft. Der Blechschädel im Dauerstress. Was sagt er? Glückwunsch. Der Kasper hat galoppieren gelernt. Oder besser gesagt, weiterentwickelt. Jetzt ist er Langstreckensprinter. Wow. Und das hat er bei mir im Garten gelernt. Weil er wie ein Blöder durch den Garten gerannt ist. Ja, sag mal, Mikey, was tust denn du da? Ja, tanzt wie ein Blöder. Ja, Jenny, was ist mit dir los? Sie schaut dumm. Un sie kimmt 100 Dunker daher. Die Uschi. Ab in Schul. Für einen Tag arbeiten. Oh Gott, Mikey, er singt schon wieder. Pflanzen gießen. Ich hab keine. Der Abraham. Ein Shuffleboard-Tisch. Das Problem is, dafür hab ich kein Platz, oder? Das schaut eher schlecht aus. Wobei, im Badezimmer. Allerdings macht sich das da nicht so gut. Was hat die? Goldfische fangen. Was? Was hat die? Oh Gott. Sie angelt den Weiherler. Rennen, Level 6. Die Sandy French. Ja, is denn da vielleicht irgendwo der Christopher Steele, ha? Der Hundling. Na gut, scheinbar nicht. Organische Mahlzeit. Gemüseburger, jawohl. Jetzt wird gegessen. Jolande. Steht dumm in der Gegend rum. Eine perfekte Pflanze züchten. Vampir treffen. Hammer nicht. Ja, wie kimmt denn der daher, schön? Mit dem Handtüchel. Ein Notgeiler. Die Bella. Sie frisst wie die letzte Sau. Der Jared. Die Pamela andersrum. Oh Gott. Mittlerweile eine alte Schachtel. Aber kein Superman. Wo is der? Obst und Gemüse verkaufen. Was hab ich alles? Meine gelben Rüben, die brauch ich doch. Zertifikat, weg damit. Krieg ich Kohle dafür. Ja gut, Carla. Hast du gegessen? Noch nicht. Baby, iss was. Nicht, dass es umhaut. Der Nick Alto, schön. Der spioniert mich aus. Dieser Lümmel. Die Agnes. Pferd ohne Sattel reiten. Ja, sag's einmal. Lauter Frauen, schön. Wo sind die Typen? Monica Morris. Es gibt keine Typen, schön. Außer diesen Notgeilen. Zum Picknick gehen. Ja gut, mach das. Dabei werde ich erst einmal a Mikey zum Essen schicken. Sauber lecken, jawohl, tu das. Und dann tun mer Kuchen essen. Da sind noch Reste übrig. Ja, was tut denn er? Was, der Raimund? Anrufen. Na gut. Könne mer mache. Drei Einrichtungen besitzen. Einen Film gucken. Meditieren. Pass auf. Erst einmal spachteln und dann meditieren. Weintraubenpfannkuchen. Oh. Eine Delikatesse. Mit jemandem chatten. Flöhe, oh Gott, des aa noch. Der Edgardo tut arbeiten. Genauso gehört sich des. Heu verteilen. Und er schrubbt wie ein Blöder, seht das? Jetzt muss er mehr putzen, weil das Badezimmer größer is. Rechnung, wart einmal. Ja, was is denn des da schön? Die Pferdl hat da hingepisst, glaub ich. Oh Gott. Was is denn kaputt? Ja, was? Gar keiner. Natürlich nicht. Was will keiner? Der Hubertus, der möcht einen Film gucken. Wahrscheinlich im Kino. Besichtigen. Nächste Vorstellung um 17 Uhr. Ja gut. Dann mal das Theater besichtigen. Geht ja genauso. Erst einmal. Und er sagt, er möcht drei Einrichtungen. Die Fehlentscheidung. Fräulein Sekimoto muss ich befragen. Mache mer. In einer Stunde muss er zum Arbeiten. Ja gut. Ja, sag mal. Tut des schon wieder fischen? Nicht, oder? Mikey, wo is der? Befragen. Einen Stein finden. Hat er vergessen. Ja, der Hubertus. Ja, pass mal auf, drei Einrichtungen. Bedeutet, wir müssen noch eine kaufen. Oder Partner werden, besser gesagt. Ich bewundere Sims. Was tut der? Wer? Ein Spion. Der Ford Fairlane, der Rock'n'Roll Detective. Jawohl. Den einmal begrüßen. Der Mister Rock'n'Roll Detective. Crash, Maki, Riggs Ninakila. Ein Wildpferd. Wo tut denn des da? Ordentlich einheizen. Nein. Ich hab keine Lust zum Tanzen. Bin doch kein Tanzbär. Ford Fairlane beeindrucken. Das kriegen wir hin. Sag das. Oh, schön gehabt. Pass auf. Ich tu ihm was vorjaulen. Und er ist begeistert, oder? Jawohl, sag das. Grash. Bradazin? Ja, pass uff. Dudalach. Mushta? Chushla? Kennenlernen. Mache mer mal. Die Sunny. Einfach haut a Paparazzi. Nabir? Nush? Vanibat. Ja, wart einmal. Du musst arbeiten, Kumpel. Howda Hilp. Vandia Bondaglarn. Donga Gazida Olavida Sern. Zubjink Vubujazor. Kadark. Otamina. Der Stern Bavaria. Über den redde mer. Das interessiert bestimmt. Ah, Kunandata, Kama. Need. Foxina Moso. Fluby Delarno. Larky. Sardoki Smar. Wow. Jetzt bin ich mal gespannt, was der von Beruf ist. Nachunizag. Aunabs nu Friga. Nadi Osola. Soncha. Banan. Dibo. Afibsinu. Vavik. Duni Binorf. Mit einem Vampir anfreunden. Nein. Befördert werden. Pass uff. Das kriegen mer hin. Zokulan. Der Xander. Ja, wart einmal. Für einen Tag arbeiten. Mach mer. Lugord. Hepturin Sibi Zara. Na. Freeb, Kabolatan, Embel, Vazixelwangle, Lark Grumble, Arbuzag, Krimble. Jetzt ist der Hubertus in der Arbeit, gell? Und der Edgardo immer noch. Ja, sag einmal. Heit sind se aber gschert zum Edgardo. Heit lassen se ihn grad schuften. Der arme Blechschädel. Yalarko Rex. Rousy Babs.